Zürich West. Ihre Musik geht aber nicht nur in die Beine, sondern vielen auch direkt ins Herz. Vor allem, seit der Sänger Kuno Launer auf der letzten Platte sein Herz zu Hunderttausenden verschenkt hat. Für die Produktion der neuesten Scheiben sind Berner Rockmutzen sogar in den USA. Konzerte geben sie aber vorläufig immer noch in der Schweiz. Der Stefan Klamet hat Kuno und Co. heute vor ihrem Auftritt in der Roten Fabrik abgelost. Ich bin der Cousin und rauche viel zu viel. Eins, zwei, tschu, tscha, tschu, tscha. Ja, sa, tschu. Ja, ich würde gerne, und manchmal machen wir die Hemd, wenn ich auf die Bühne muss, aber es kommt schon gut. Ich bin 7, im nächsten Leben werde ich Schlagzeuger. Gut. Wenn wir noch schnell so Level machen. Ich bin der Dino, der Mann im Hintergrund. Der Mann? Ich bin der Kuno, Lorraine, Bern, Mittelstürmer. Aus dem Westen von Zürich, über Kirchberg, Bümplitz, Casablanca und Winterthur in die Staaten. Auf Philadelphia. Kuno, eben auf dem neuen Album heisst ihr Dead Zürich West. Wieso das? Wegen den Beatles, den Rolling Stones, den Who, den Kinks, den Sex Pistols. Und weil wir schliesslich zu Amerika waren. Es gibt uns einfach so einen cooleren Touch. Oder? Was ist bei dem neuen Album jetzt anders? Wie tönt die Musik von Zürich West? In welche Richtung geht ihr im Vergleich zu früher? Ja, das ist noch schwierig zu sagen. Also, mir denkt, wir haben eigentlich immer noch den gleichen Approach in dem Sinn, dass wir probieren, verschiedene Einflüsse irgendwie zusammen zu verschmelzen und zu unserem eigenen zu machen. Sound, wo die Sonnenbrille aus dem Händchenfach auf die Nase kriecht, wo die ausgetrocknete Unterlippe sich vom Lächeln zum Coolmaul wandelt und der braune Unterarm sich im Seitenspiegel vom Cabriolet ahlt. Sound erdig, urchig und pur. Und Text motzig, rotzig und aufmüpfig. Ich weiss auch nicht, ich habe das auch gemerkt, am Schluss, als die Scheibe fertig war. Das war auch einfach das Jahr nach dem 94, wo wir uns einfach in diesem ganzen Dschungel da von Medienleuten und Fans und Auftritten und die ganze Popularität und alles, hat sich auch einiges angestaut, was dann so rauskommt. Aber es passiert auch eher unbewusst. Heute Abend in der Roten Fabrik treten Zürich West am 6.6. zu Uster und am 16.6. am Open Air Rock gegen Hass auf dem Blattspitz auf.